nicht nur in Adnang-Kuchheim wurde gefeiert, sondern auch in Vöcklerbruck. Vergangenen Montag war die UEFA Euro-Fan-Tour mit dem Spiel Österreich gegen Deutschland zu Gast am Freizeitgelände. Und mehr als 4000 Fußballfans ließen sich dieses Spektakel natürlich nicht entgehen. Vöcklerbruck war gerüstet für ein tolles Fußballfest und stolz, dass die Euro auch in unserem Bezirk Halt gemacht hat. Es ist einfach schön, dass wir ein bisschen mitnaschen können sozusagen. Wir haben uns beworben und wir wussten, dass wir gut unterwegs sind, denn wir sind Veranstalter, die das können und meine Mitarbeiter kennen das. Und wir haben auch einen Fußballverein, der heuer ja bekanntlich Meister geworden ist und daher haben wir uns auch qualifiziert. Auf die Frage, wer dieses Spiel gewinnen wird, war schnell eine Antwort gefunden. Ja, wir, wer sonst? Österreich natürlich. Werden wir heute gewinnen! 4-0! Ich hoffe, dass wir gewinnen. Die Legende Cordoba muss fallen. In Zukunft sollten wir mehr Wien 2008, weil nach 30 Jahren müssen wir die Deutschen wieder überschlagen. Es hilft alles nichts, oder? Österreich gewinnt heute. Österreich, Kroatien, kommen wir weiter. Österreich natürlich! Leider Deutschland 5:0. Ich bin Patriot und das ist aber nicht nur Zweckpatriotismus. Ich bin überzeugt davon, dass die Österreicher eine gute Chance haben zu gewinnen. Wer wird gewinnen? Ja, Österreich natürlich! Wie wird's ausgehen? Das ist wurscht. 2-1 oder 3-2, aber im Schluss sollten wir die Sieger sein. 2-1. Weil irgendwann kriegst du schon. 3-2! 2-1! 3-1 habe ich tippt. Für Deutschland natürlich. 3-2. 1-0 für Österreich. Und warum die österreichische Startformation verändert wurde, haben wir auch herausgefunden. Aber Österreich spielt halt ohne Roland Linz, weil der feiert halt mit uns und der ist zum Kroaten geworden. Ein Sieg der österreichischen Nationalmannschaft könnte auch die längst verjährte Cordoba-Geschichte vergessen lassen. Nachdem alle bei der Bundeshymne lautstark mitsangen, wurde wenig später eifrig angefeuert und unseren Helden die Daumen gedrückt. Die torlose erste Halbzeit löste bei so manchen schon ein Freudenfeuer aus, doch kurz nach Wiederanpfiff war es dann vorbei mit der österreichischen Herrlichkeit. 1:0 für Deutschland und ratlose Gesichter bei den österreichischen Fußballfans. Trotz unermüdlicher Anfeuerungsrufe der Fans aus Vöcklerbruck wurde es nichts mehr mit einem Sieg und die Enttäuschung war dementsprechend groß. Die Enttäuschung ist riesig, also die erste Halbzeit war noch gegangen, in der zweiten war eigentlich die Leistung sehr schlecht, meiner Meinung nach, und die Enttäuschung ist riesengroß. Ein wenig enttäuscht ist man natürlich, aber sie haben nicht schlecht gespielt. Das Tore schießen müssen sie halt noch lernen. Wie groß ist die Enttäuschung? Ja, jetzt momentan schon, weil die Chance war halt doch groß eigentlich. Und wer weiß, wann die wieder kommt. Wir sind so glücklich. So sind sie! Meine Tränen kommen. Also schwer enttäuscht. Und natürlich freuen wir uns, wenn Deutschland gewonnen hat. Wie schaut das Resümee eines Fans der österreichischen Nationalmannschaft bei dieser Europameisterschaft aus? Ja, also im Großen und Ganzen kann man zufrieden sein. Wir haben gut gespielt gegen die Kroaten, gut gespielt gegen die Polen. Wir haben viel Pech gehabt auch. Und es hat nicht sein sollen, aber es wird schon wieder werden. Man hätte sich schon ein bisschen mehr gewünscht, aber wenn man realistisch ist, dann muss man sagen, das ist das, was wir erwarten hat dürfen. Und alles, was an diesem tollen Fußballabend übrig blieb, war viel Arbeit für die Müllabfuhr und die Hoffnung, dass es beim nächsten Spiel für die österreichische Fußballnationalmannschaft besser läuft.